Ja, hallo meine Lieben. Ich habe mir da mal ein bisschen was gebastelt in meiner 2 Minuten Freizeit. Und zwar, sind das hier Streichhölzer, umwickelt mit Zewa-Rolle und getunkt in Wachs. Das soll dazu dienen, wir sind ja alle keine, wie sagt man, Bushcrafts sozusagen, die, Feuer machen können mit so einem Feuerbogen. Und, als kleine Erleichterung, ich habe das ausprobiert, das brennt 5 Minuten. Das ist auch gut, um Holzofen anzuzünden oder Hobokocher, wenn man keine Anzünder mehr hat. Da kann man sich super vorbereiten, weil ja, so Feueranzünder oder Ofenanzünder wird es ja vielleicht irgendwann mal nicht mehr geben. Und dann hat man hier so eine klasse Alternative, brennt 5 Minuten. Ist einfach gemacht. Ich habe 30 Stück in nicht mal 10 Minuten gemacht. Und habe, wie gesagt, schon ausprobiert. Brennt wunderbar, 5 Minuten. Damit kriegt man jedes Feuer zum Laufen.